Nur mich selber kann ich kreuzigen. Vater unser, der du uns so sehr liebst, du uns immerfort die Erlösung schenkst. Wir sind dein ewig geliebter Sohn, der jedem die Hand reichen will. Deine Liebe geben und empfangen will. Du bist jetzt für uns da. Der Weg zum Himmel ist immer geöffnet. Dort bist du mit uns. Dort ruhen wir in deinen sicheren Armen. Voller Liebe schaust du auf uns. Ohne Erwartung, ohne Forderung. Deine Liebe öffnet unsere Herzen, berührt uns so tief und weitet unseren Geist für die Ewigkeit. Wir danken dir so sehr für das heilige Gewahrsein in dir. Christ, die Schau, die uns alles in Liebe und Frieden schauen lässt, ist uns so gegeben. So auch jetzt. Danke, Vater, danke, Gott, für all diese Herrlichkeit und Heiligkeit in Ewigkeit. Nur mich selber kann ich kreuzigen. Amen.